Gegensätze ziehen, passen sich an. Kapitel 31 Fire. Seine Sicht. Der Kapitän der Hartpiraten steht an der eisernen Reling und starrt gedankenverloren auf das Meer, beobachtet die ruhigen Wellenbewegungen. Erst ein Tag ist vergangen und es wird jede Minute schwerer, nicht nach ihr zu suchen, geschweige denn, mich auf etwas anderes zu konzentrieren als auf sie. Warum kann sie mich plötzlich nicht mehr ertragen? Was habe ich falsch gemacht? Seine Miene wird von etwas wie Wut durchzuckt, als ihm weiterhin keine Antwort in den Schoß gefallen kommt. »Nein, Sashi!« schreit Pinguin alarmiert und unterbricht somit Trafalgars Gedankengang. Genervt wendet er sich seiner Crew zu. »Was ist hier los?« fragt er reserviert an den Navigator gewandt und mustert das Bild vor sich. Pinguin hält Sashi krampfhaft mit einer Hand auf Abstand, während er mit der anderen eine Tasche hoch über sich hält. Der Arzt kann sich bereits denken, worum es hier geht, oder besser gesagt, um wen es hier geht, wartet jedoch ruhig auf eine Antwort. »Sashi will Sakura suchen gehen«, antwortet Pinguin ihm aufgebracht, stößt Sashi grob nach hinten und versteckt Sashis Tasche hinter seinem Rücken. »Gib mir meine Sachen, Pinguin«, schreit Sashi wütend und ballt seine Hände zu Fäusten. Genervt massiert der Kapitän seine Nasenwurzel. »Sashi«, beginnt er, wird jedoch von Beppo unterbrochen, welcher sanft eine Pfote auf die Schulter des Kochs legt. »Ich weiß, es ist schwer, Sashi, aber willst du sie zwingen, hier zu bleiben, wenn es sie unglücklich macht?« Bedrückt sieht der Koch auf seine Hände. »Wir werden sie bestimmt bald wiedersehen. Sie hat den gleichen Kurs wie wir, nur mit dem Unterschied, dass sie alleine ist und nachts nicht weiterfahren kann«, erklärt ihm der Bär liebevoll. »Stimmt, wir werden sie früher oder später einholen. Wenn wir jede Insel gut absuchen, finden wir sie bald«, ergänzt den Pinguin freudig und ein breites Grinsen legt sich auf seine Lippen. Missmutig nickt der Koch, bevor er Pinguin die Sachen demotiviert aus der Hand nimmt und wieder unter Deck bringt. Seit sie weg ist, wirkt die ganze Crew nicht mehr so lebendig, nuschelt Pinguin beim Gehen. Ruhig sieht Law ihm nach. Der Eisbär stellt sich schweigend hinter ihn und stößt schwer Luft aus. Ohne die Kleine sind die Fäden bis zum Zerreißen gespannt. Für eine Sekunde verfinstert sich Laws Gesichtsausdruck, bevor er stur seinen Blick abwendet und ebenfalls unter Deck schreitet. Da hat er leider recht. Ihre Sicht. Langsam gehe ich an den verschiedenen Schiffen vorbei und musterte sie unauffällig aus dem Augenwinkel. Zu meinem Glück ist kein Marineschiff unter ihnen. Mit den Gedanken ganz bei den Schiffen bemerke ich den Gegenstand vor mir nicht. Es muss doch ein kleines dabei sein, was ich auch alleine steuern kann, beschwerde ich mich in Gedanken, bevor ich stolpere. Mit einem erstickten Schrei sehe ich die Schiffe an mir vorbeiziehen, bevor nur noch der kalte Stein in meinem Sichtfeld ist. Autsch! Nuschle ich, bevor ich mich gequält aufrichte und mir über die verletzten Hände streiche, die ich mir beim Fall zerkratzt habe. Gerade möchte ich mich lautstark darüber beschweren, welcher Idiot hier einfach Dinge mitten im Weg liegen lässt, da hebe ich zum ersten Mal meinen Blick. Es ist kein Gegenstand, sondern eine Person. Der Typ schläft eiskalt mitten auf dem Weg? Frage ich ironisch und blinzle einige Male perplex. Doch wirklich, dort liegt ein Mann, mitten auf der Straße und schläft? Skeptisch rutsche ich vorsichtig etwas näher, um den Mann besser zu betrachten. Er hat schwarze Haare, ist oberkörperfrei und hat sich einen auffälligen orangen Hut ins Gesicht geschoben. Ob es ihm gut geht? Hat er vielleicht zu viel getrunken? Ich setze mich schnell im Schneidersitz vor ihn und rutsche noch etwas näher an ihn ran, sodass ich ihn beinahe berühren könnte. Ich spüre ein Ziehen an meinem Oberschenkel und senke reflexartig meinen Blick, auch wenn ich dank der langen Hose nichts erkennen kann. Mist, Mist, Mist! Bei dem Sturz muss meine Wunde wieder aufgegangen sein. Ich atme einige Male tief ein und aus, um meine Gedanken zu sortieren. Ich habe zwar keine Schmerzen, aber sie muss behandelt werden. Erneut fluche ich leise vor mich hin, während ich verzweifelt mit meinen Gliedmaßen um mich schlage und trete, einfach aus Verzweiflung. Ich bin Pirat! Wie soll ich einen Arzt finden, der mich behandelt? Das Leben habe ich einfacher in Erinnerung. Plötzlich spüre ich einen Widerstand an meiner Hand, welcher mich wieder in die Realität holt. Ich habe versehentlich den Mann vor mir geschlagen. Ängstlich warte ich auf eine Reaktion, aber nichts. Sachte stupse ich ihn mit dem Finger an. Keine Reaktion. Ich versuche es erneut, doch es geschieht nichts. Bei Roger, ist er tot? Mit mehr Kraft als beabsichtigt boxe ich ihm in den Magen. Er keucht erschrocken auf und zuckt merklich zusammen, bevor er sich verschlafen umsieht. Ich betrachte ihn erleichtert. Nicht tot. Er hat überall Sommersprossen im Gesicht, bemerke ich nüchtern und warte. Sein Gesicht wirkt freundlich, weswegen meine Angst vollkommen versiebt und ich ihn nur emotionslos betrachten kann. Es dauert einen Moment, bis er mich bemerkt. Verwundert mustert er mich von oben bis unten. »Hä? Wer bist du denn?« fragt er mich verwundert und kommt meinem Gesicht mit seinem etwas näher.
Wegen dir bin ich gefallen, entgegne ich trocken und lehne mich etwas zurück, da er unangenehm nahe gekommen ist. Oh, eine Wutader erscheint in meinem Gesicht. Oh, ruhig, bleib ruhig. Der Mann steht auf und reicht mir seine Hand. Tut mir leid, ich kann nicht aufstehen, meine ich kühl und sehe an seiner Hand vorbei zu ihm auf. Er steht mit dem Rücken zur Sonne und wirft einen Schatten über mich, weswegen ich nicht allzu sehr geblendet werde. Wieso? Ich würde bei Bewegungen Blut verlieren und irgendwann zusammenbrechen, antworte ich ihm wahrheitsgemäß. Erneut mustert er mich von oben bis unten und scheint jetzt meine Wunde bemerkt zu haben. Vorhin ist das Blut noch nicht durch die 2 Schichten Stoff gedrungen, doch so langsam werden meine Sachen versaut. Ich bringe dich zum Krankenhaus, beschließt der Fremde grinsend und macht Anstalten, mich hochzuheben. Nein, sage ich mit einer unterschwelligen Drohung in der Stimme und funkle ihn finster an. Wieso? Fragt er erneut und legt den Kopf schief. Oh Gott, ist der neugierig, stelle ich verbittert fest und wundere mich einen Moment lang über seine lockere Art. Habe ich ihn nicht gerade sanft geweckt und er scheint trotzdem bester Laune zu sein. Ich deute mit dem Daumen auf meinen Rücken, auf dem das Zeichen der Hartpiraten abgebildet ist. Und? Ich bin auch Pirat, grinst er stolz und präsentiert mir sein Rückentattoo. Meine Augen weiten sich und mein Herz setzt einen Moment aus. Ich spüre die Hitze in meine Wangen aufsteigen. Er gehört zu Whitebeard? Ich bewundere ihn. Ich sehe den Fremden vor mir mit funkelnden Augen an und stehe ohne darüber nachzudenken auf. Du bist beneidenswert, meine ich beeindruckt und falte meine Hände ineinander, während ich ihn wie eine Gottheit betrachte. Der Mann wird leicht rot und kratzt sich beschämt am Hinterkopf. Die Realität holt meine Gedanken ein und ich komme wieder zu Sinnen. Aber ich kann trotzdem nicht. Ich soll der Marine beitreten und die suchen mich überall. Ich muss hier weg, erkläre ich ihm ernst und presse eine Hand auf die Wunde. Wenn es egal ist, wohin du gehst, ich kann dich mitnehmen, merkt er lässig an. Was, echt? Das wäre nett, strahle ich erleichtert und funkle ihn erneut begeistert an. Na klar, komm, bestätigt er mir und hebt mich kurzerhand im Brautstil hoch. Normalerweise lasse ich mich nicht so schnell überreden, mit einem Fremden mitzusegeln, doch scheint er nett zu sein und wann habe ich schon noch einmal die Chance, mehr über eines meiner Idole zu erfahren. Ich bin übrigens Ace, stellt er sich beiläufig vor und setzt mich auf einem seltsamen Gerät ab, welches gefährlich zu schwanken beginnt. Du bist der 2. Kommandant Feuerfaust D. Ace? Frage ich ungläubig nach und spüre erneut die Wärme in meinen Wangen aufglühen. Er nickt stolz und springt in dieses Ding. Ich sehe ihn mit funkelnden Augen an. Ich liebe dich, schwärme ich und blende die Umgebung um mich herum vollkommen aus. Er wird knallrot und sieht mich perplex an. Ich ignoriere seinen ungläubigen Blick und durchforste meine Taschen. Hier, unterbreche ich die Stille und halte ihm ein Onigiri hin, welches ich zuvor in meinen Taschen gelagert habe. Immer noch rot, aber strahlend, nimmt er mir das Reisbällchen mit Hähnchenfüllung ab. Ich dich auch, ich dachte, ich verhungerte, strahlt er mich an und schaufelt sich den Reis im Ganzen in den Mund. Obwohl ich es zuerst sagte, werde ich ebenfalls etwas rot. So etwas von einem weltbekannten Piraten zu hören, ist eine riesige Ehre für mich, weswegen ich beschämt, aber glücklich meinen Blick abwende. Okay, halt dich fest, es geht los, weist er mich an und aktiviert seine Teufelskraft. Sein Fuß wird von Flammen umhüllt und das Gerät unter mir beginnt zu brummen. Diese Art von Schiff startet und aus Reflex klammere ich mich um meine Gesellschaft. Schnell lassen wir die Insel hinter uns und rasen über das Wasser. Wo geht's denn hin? Wie war dein Name? Fragt Ace grinsend und dreht sich leicht zu mir. Peinlich berührt drücke ich mich weiter an ihn, sodass er mein Gesicht nicht sieht. Sarana, entgegne ich und besehe mir erneut sein Tattoo. Es ist cool, ich will auch irgendwann eins. Deine Teufelskraft ist echt erstaunlich und wirkt so elegant, lobe ich ihn, als sein Feuer mir erneut ins Auge sticht. Er sieht strahlend über die Schulter und dreht sich dann bis auf seinen Fuß ganz zu mir. Hier. Er lässt seine Hand Feuer fangen und präsentiert mir weiter seine Kräfte. Echt, ich liebe dich, säusele ich beeindruckt und umarme ihn. Er ist immer so schön warm. Weiterhin brennt seine Hand, weswegen ich einen Versuch starte. Ich berechne noch einmal die Wahrscheinlichkeit und denke, dass es eigentlich keinen Sinn macht, wenn ich sein Feuer berühren kann, aber mein Blitz kann bis zu 30.000 Grad heiß werden, während seine Flammen nur bis zu 2.250 bis 3.030 Grad heiß werden kann. Ich habe zwar noch nicht so viel Power, dass ich so hochkomme, aber 5.000 Grad schaffe ich locker. Einen Moment zögere ich noch, doch dann lasse ich einige Blitze über meine Hand rasen. Ich nehme einfach seine in Flammen stehende Hand in die meinige. Erschrocken reißt er sich los und fällt dabei beinahe ins Meer. Schnell halte ich ihn fest und setze ihn zurück in das Gefährt. »Was soll denn das?« keift er mich an, wodurch ich betrübt den Kopf hängen lasse und eine Entschuldigung nuschle. Er seufzt schwer. Dann stutzt er und starrt meine unverletzte Hand an, die ihn sein Feuer gefasst hat. »Kannst du Feuer aushalten?«
fragt er mich nach einer Weile und setzt sich vollkommen in Flammen. Freudig nicke ich und umarme ihn, während dunkle Blitze über unsere Körper jagen, die in seinem Limit liegen. Das ist echt cool. Ich kenne niemanden, der mich so berühren kann, bedabbelt er begeistert und zieht mich fester an seine Brust. Ist bei mir auch so, antworte ich etwas traurig und klammere mich an ihn. Wenn deine Blitze Hitze erzeugen, müsstest du auch fahren können, meint er plötzlich und schiebt mich vor sich. Also wird das Bötchen durch Hitze angetrieben? Unschlüssig aktiviere ich meine Kräfte und konzentriere sie auf mein Bein. Tatsächlich brausen wir los. Doch da ich noch Anfänger bin, wenn es darum geht, meine Kräfte zu kontrollieren und seine Höchsttemperatur niedriger ist als meine, schießen wir förmlich übers Meer. Erschrocken verharre ich und denke nicht einmal daran, einfach meinen Fuß wegzunehmen, während Ace freudig jubelt und die Fahrt genießt. Mit Tränen in den Augen liege ich in Ace Arm. Schon gut, mach dir nichts draus, aber am besten fahre ich weiter. Beruhigt er mich und küsst mich liebevoll auf die Stirn. Verwundert leitet meine Hand zur geküssten Stelle. Vorsichtig lässt er mich runter und fährt entspannt weiter. Gegen meinen Sprint von vorhin wirkt unsere Fahrt nun angenehm ruhig, obwohl wir weiterhin schnell über die Wellen rasen. Grinsend genieße ich, genauso wie die Sommersprosse, den angenehmen Wind, welcher meine Haare packt und durch die Luft wirbelt. Ich beginne, meine beiden Hosen auszuziehen und betrachte den durchtränkten Verband. Ich löse ihn nicht, sondern binde zusätzlich einen fetzen Stoff darum, um Druck aufzubauen. Ich muss telefonieren, informiere ich Ace, der mir zur Bestätigung den Daumen zeigt. Ich bin's. Kannst du frei sprechen? Ja, kommt seine Antwort prompt. Ich wurde von der Marine aufgegabelt, bin aber entkommen und jetzt auf dem Weg zur nächsten, beginne ich, doch beschleunigt Ace plötzlich, wodurch ich mich an das Gefährt unter mir klammern muss. Ace, warn mich vor, fauche ich gereizt, während er laut lacht und mir die Zunge rausstreckt. Ace? Ertönt skeptisch die Stimme aus der Teleschnecke. Der zweite Kommandant von Whitebeard, Ace? Ja, er begleitet mich, bestätige ich. Halte dich besser von ihm fern, warnt mich die Stimme düster. Ich entscheide selbst, wem ich vertraue. Ich melde mich, wenn ich auf Festland bin, antworte ich schnippig und lege genervt auf. Ich werfe Ace einen verärgerten Blick zu, als er mich ansieht, als würde er fragen, ob ich nicht übereilt oder kindisch gehandelt hätte. Schützend hebt er die Hände. Ich habe nichts gesagt, lacht er und richtet seine Aufmerksamkeit wieder nach vorne. Gereizt streife ich mir meine Kleidung wieder über. Ace ist nicht gefährlich oder so, zumindest nicht für mich. Wir lieben uns schließlich und ich vertraue ihm. Schmollend verschränke ich die Arme vor der Brust. Ich bin erwachsen, nuschle ich undeutlich gegen den Wind und betrachte die Wellenbewegungen.